Er hat kein Linke sein Patschü Wenn du dreimal hintereinander verdammte Scheiße sagst und nach dem verdammt beschissenen Zauberer fragst Was ist dein Begehrt? Bitte hilf mir Zauberer Nun, wenn ich dir helfen soll, dann musst du dir erst meinen Zauberstab in den Popo schieben Tisi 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 Hast du es immer noch nicht kapiert? Ich bin nicht der verdammt beschissene Zauberer Philipp? Ja Bist du ein Pädophiler oder was? Magst du Schokopops? Jaaaa Hab ich aber leider nicht da Ich hab nur Nougat-Bits Ja Justin Warum hast du eine Publizität bekommen? Ich wollte die nicht haben Ja komm Justin Manchmal Manchmal denk ich mich schon Manchmal denk ich mich schon Manchmal denk ich mich schon Ich hab keinen Bock mehr auf dich Man Der Justin ist echt ein Scheißsohn Ja Weil Ich hab ihn groß gezogen mit Milch von Titte Und Ich weiß nicht Da kann man schon irgendwie erwarten Ja, dass er auch irgendwie so Geld verdient Aber Der Justin Der hat früher wirklich viel verdient Ja Der war so ein Wie sagt man so Star für die kleinen Kinder Ja Und dann ist die Stimme hochgekommen Und dann ist es vorbei Schmoda Hihi Michael Du lebst ja Nein, ich lebe nicht Ich bin nur sein Geist Hihi Baby Chihihi Bruderherz Es tut mir leid Du weißt doch was mein großer Traum ist Ich wollte schon immer ein Model werden Doch wollte er es vor dir einfach nicht mundlos zu geben Was haben wir für Waffen dabei? Ein Buttermesser Eine alte Wasserpistole Und ein Jedi Schwert Ich nehm Kurzen Prozess alter Hier wohnt Bilbo Beutlin Ein gemütlicher und friedfertiger Hobbit Was? Arschlecken friedfertig Hier wird gefeiert Weißt du nicht wer ich bin? Meine Rhymes sind der Hit Bit Schritt Tritt Ich bin der kleine Hobbit Schlafen Und ne fette Rente Nix für die Enkel Es gibt nix für die Enkel Es gibt nix für die Enkel Der Moment für den Song Besorgt Nur leider kann es keiner von uns spielen Ja du doch ein bisschen Michael Ich kann Klavier spielen Aber ich könnte vermuten Das ist Nonnen Das ist nicht focused Und das ist irgendwie Da liegt Da kriegtelas Das war das Rassierte Wanne und die Sonne scheint Was willst du mit dem Langegleit? Zieh jetzt aus und spür die Beinfreiheit! Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020